So, da haben wir wieder Kühlschrankmagnete. Das habe ich beim Einkaufen gar nicht gesehen, aber es sind hübsche kleine. Und mal gucken, wie sie aussehen, wenn sie fertig sind. Hoppala. Bin ich mal gespannt. Es sind 2 Stück. Passend zu Ostern, ha? Ja, dann wollen wir mal. Das sind zum Glück nicht so viele. Das ist wieder was für mich. Da bin ich nicht stundenlang dran. Das mag ich sehr gerne, wie ihr wisst. Und man sieht immer gleich ein Resultat. Und hier ist wieder so ein Schiffchen. Das ist ja eigentlich immer mit dabei, ne? Man hat dann immer so viel von diesen Teilen, dass man da gar nicht mehr weiß, wohin mit den Sachen. Aber gut. Wir fangen einfach mal an. Und dann schauen wir mal, wie es nachher aussieht, wenn sie fertig sind.